Ein träger Darm, quälendes Pressen und das unangenehme Gefühl einer unvollständigen Entleerung. Verstopfung ist ein weit verbreitetes Leiden, das den Alltag massiv belasten kann. Wenn der Stuhl im Enddarm festsitzt und sich wie ein starrer Ziegelstein anfühlt, greifen viele Betroffene vorschnell zu chemischen Abführmitteln aus der Apotheke. Doch Vorsicht, synthetische Abführmittel können bei regelmäßiger Einnahme zu einem gefährlichen Gewöhnungseffekt führen, den Elektrolythaushalt ruinieren und den Darm auf Dauer erst recht träge machen. Die moderne Ernährungsmedizin zeigt jedoch, dass unser Verdauungstrakt über hochsensible biologische Reflexmechanismen verfügt, die sich vollkommen gewaltfrei reaktivieren lassen. Wer die Funktionsweise des Enddarms versteht, kann sich die physikalischen und biochemischen Gesetze der Natur zunutze machen. Nummer 1: Flohsamenschalen. Die erste und nachhaltigste Methode zur sofortigen Mobilisierung des Enddarms ist der strategische Einsatz von Flohsamenschalen. Diese winzigen Samenschalen bestehen zu einem Großteil aus löslichen, schleimbildenden Ballaststoffen. Sobald sie im Verdauungstrakt mit Wasser in Berührung kommen, saugen sie sich wie ein Schwamm voll und expandieren auf das Vielfache ihres Volumens. Dieser physikalische Volumenzuwachs übt einen sanften mechanischen Dehnungsreiz auf die Wände des Enddarms aus. Das Nervensystem des Darms registriert diesen Druck sofort als Signal zur Entleerung und startet die peristaltischen Wellenbewegungen. Gleichzeitig bildet sich ein schützender Schleimfilm, der den verhärteten Stuhl geschmeidig macht, sodass er mühelos und schmerzfrei gleiten kann. Nummer 2: Der gastrokologische Kaffeeeffekt. Ein echter Geheimtipp für eine rasche Entleerung am Morgen ist der gezielte Einsatz von warmem, ungesüßten Kaffee. Und das funktioniert erstaunlicherweise sogar mit der entkoffeinierten Variante. Kaffee enthält spezifische Röststoffe und Kaffeesäuren, die im Magen die Ausschüttung des Hormons Gastrin sowie des Enzyms CCK stimulieren. Diese Botenstoffe lösen den sogenannten gastrokologischen Reflex aus, ein neurologisches Signal, das dem Dick- und Enddarm den Befehl erteilt, sich schlagartig zusammenzuziehen, um Platz für neue Nahrung zu machen. Die motorische Aktivität des Enddarms wird durch diesen warmen Koffeinimpuls innerhalb von wenigen Minuten massiv angekurbelt. Nummer 3: Die osmotische Flüssigkeitsschleuse. Wenn der Stuhl im Enddarm so trocken und hart ist, dass sich gar nichts mehr bewegt, hilft eine gezielte Dosis an hochdosiertem Magnesiumcitrat. Magnesium besitzt in dieser organischen Verbindung eine stark wasserziehende Eigenschaft. Da der Körper große Mengen des Minerals auf einmal nicht sofort vollständig absorbieren kann, verbleibt ein Teil des Magnesiums im Darmvolumen. Um das Konzentrationsgefälle auszugleichen, zieht das Magnesium, nun sprichwörtlich Wasser aus dem umliegenden Gewebe, direkt in das Innere des Enddarms. Dieser plötzliche Flüssigkeitseinstrom weicht den verhärteten Stuhlkegel im Rekordtempo auf und spürt die Blockade auf rein physikalische Weise frei. Nummer 4: Die anatomische Begradigung des Rektums. Oft ist die Ursache für eine Blockade im Enddarm kein biochemisches Problem, sondern ein rein anatomisches. Unsere moderne Sitzposition auf westlichen Toiletten ist unnatürlich. Im Sitzen bildet der sogenannte Musculus puborectalis eine scharfe Knickung im Enddarm, die den Stuhl wie ein abgeklemmter Gartenschlauch zurückhält. Die Lösung ist die Einnahme der evolutionär vorgesehenen Hockposition mithilfe eines kleinen Fußhockers. Wenn du deine Füße darauf stellst und den Oberkörper leicht nach vorne neigst, verändert sich der anorektale Winkel von 90 auf etwa 35 Grad. Der Muskel entspannt sich vollständig, der Enddarm wird schnurgerade begradigt und die Entleerung kann ohne gefährliches Pressen der Schwerkraft folgen. Und Nummer 5: Leinsamen. Ergänzt wird das natürliche Spektrum durch geschrotete Leinsamen. Ähnlich wie die Flohsamenschalen besitzen sie eine enorme Quellkraft, liefern jedoch zusätzlich wertvolles Öl. Wenn geschrotete Leinsamen im Wasser eingeweicht werden, sondern sie eine viskose, gelartige Schleimmatrix ab. Dieses Gel wird im Dickdarm nicht verdaut und wandert unverändert bis in den tiefen Enddarm. Dort angekommen legt es sich wie ein biologischer Schmierfilm über die Schleimhaut und den Stuhl. Die Reibung an den Darmwänden wird auf ein Minimum reduziert, was den Entleerungsprozess selbst bei hartnäckigen chronischen Blockaden sofort spürbar erleichtert. Möchtest du jetzt noch wissen, was passiert, wenn du jeden Tag Apfelessig trinkst? Dann schau dir unbedingt das Video an, welches wir dir an dieser Stelle verlinken. Klicke direkt drauf.